Wisst ihr, was mir aufgefallen ist? Dass in gschere Hotels, ja, außer in Wien, weil da verstehen die Rezeptionisten und die Rezeptionistinnen ja auch nicht, ja, meistens lauter Tschuschen oder woanders her, wurscht, ja. Aber in die gscheren Hotels hast du meistens voll Gschere dort, ja. Und was mich am meisten ärgert, dann, wenn ich, wurscht, ob das jetzt der Kärnten ist, Steiermark, Salzburg, Tirol, Burgenland sowieso extrem arg, egal, ja, Niederösterreich, aber dann, da können sie nicht einmal gescheit Umgangsdeutsch, ja, geschweige denn, wie sagt man schnell, Theaterdeutsch, das ist schon viel zu viel verlangt. Nein, aber so sagen, ja, ja, wenn Sie angekommen sind, eine Stunde, lassen wir Ihnen in Ruhe, ja, im Zimmer, und dann treffen wir Sie im Spa-Bereich. Ist der ein gschiti Fut oder der Trottel? Der kann, wenn schon nicht einmal Deutsch kann, dann lass diese gschissene oder Wellnessbereich, du Saufut, dann sag gleich unten im Empfangsraum oder was ich, oder wie die Räumlichkeiten sie nennen, ja, oder im Gesundheitsbereich. Wenn ich dann sage, ist ein Gesundheitsbereich, ein Wellnessbereich oder Spa-Bereich, was meinst du, da gibt's nämlich ein Supermarkt, was auch so heißt, nur dann eher hinten nach, ja. Dann können wir sich mal treffen im Spar, dann kannst du das alles zahlen, du blöde Sau, du blöder Bauerntrampel, du blöder Dorftrottel hinterm Rezeptionsschalter, du Volltrottel, ja, ja. Was, die depperten Fremdbegriffe, Fremdwörter weg, wenn du es nicht gescheit, ja, richtig aussprechen kannst, ja, und schmück dich damit. Denn du bist und bleibst, ja, ein gschissener, gscherer Dorftrottel oder ein gscherer Bauerntrampel, ja. Das Volltrottel. Alles Goschen, geht's aufs Feld, ja. Erdäpfelbrocken oder ein Kuhstall, ja, ausmisten. Das vollgschissenes, gscheres Sautrottelvolk.